Haben wir ein feines Dessert mit Thurgauer Erdbeere. So machen wir es. Was brauchen wir alles für da? Erdbeer, frisch jetzt, super. Doppelcreme, Dessertgewürz. Das ist alles. Fertig. So, die Erdbeer vorher gut gespült. Jetzt nehme ich nur das Grüne hier weg, schneide einmal in die Mitte und dann schöne kleine Würfel. Nehmen hier die in eine Schüssel rein, lasse ich noch ein bisschen, wirst bald sehen, warum. Habe ich die Doppelcreme. Ah, das sieht so gut aus. Ich tue wirklich die Erdbeer ein bisschen zerdrücken, mache ich extra mit dem Gabel. Nehmen wir noch Dessertgewürz dazu. Ich mache nicht viel. Wenn du aber gern ganz, ganz süß ist, dann bitte. Dessertgewürz dazu. Noch ein bisschen drücken. Man sieht, die Erdbeer gibt jetzt schon die Farbe ab. Es ist eigentlich fertig. Und servieren. Ich kann aber ganz speziell noch was dazu machen. Da habe ich hier noch so Granola, so Crunch-Müsli. Da gibt es so ein bisschen Crunch, Crunch im Mund, wenn man das so isst. Ja, da isst man grad. Und dann noch ein paar Erdbeerstückchen dazu. Wäre mal eine Version. Mache eine zweite Version. Habe hier noch Löffelbiskuit. Mache jetzt ein bisschen Cognac dazu. Alkoholfreie Variante wäre jetzt ein bisschen Holunderblütensirup zu nehmen. Und dann umgekehrt jetzt machen wir die Erdbeer unten dran. Der erste Teil, den wir schön verteilen. Wieder Creme dazu. Fertig. Wir haben hier noch ein paar Erdbeeren. Machen wir, dass es schön aussieht. Zwei Varianten sind fertig. Können wir steady in die Küche holen. Kannst du probieren? Gern. Ah, das ist das Granola. Das ist das Granola, ja, Verstanden. Nennt man das auch so. Ich probiere auch gerade. Geht auch ohne, aber ich finde, es ist noch ein lustiges Spiel mit dem Textur. Und ist sehr leicht. Mega fein. Sehr gut. Das ist genau das gleiche Creme. Wir hatten einfach noch so Löffelbiskuit da. Ein bisschen Löffelbiskuit am Boden mit Cognac. Wenn wir jetzt noch länger warten würden, so probieren würden, natürlich die Löffelbiskuit mit dem Zücht's noch Cognac ein bisschen. Zeugen. Jetzt ist das nicht passiert. Aber man kann auch nehmen, so ein bisschen am Boden. Da Du hast du darfst auch mal Löffelbiskuit. zuerst probieren. Sicher. Ja, machen wir. So. Also da hat jetzt kein Crunch drin, sondern so ein Löffelbiskuit mit. Beide sehr fein. Mir persönlich schmeckt jetzt die Granola noch ein bisschen besser, wie sie ein bisschen hat. Aber auch da ist super. Fantastisch. Schön Danke leicht, vielmals. frisch und schnell. Sehr gut. Ja, super.